Hallo zusammen und herzlich willkommen zurück zu Grand Prix 4. Wir sind wieder mal mehr zurück in dem Super Game von 2002 und gehen jetzt nach USA, nach Indianapolis. Die Strecke wird jetzt schon ein Weile nicht mehr gefahren in der Formel 1. Ist schon eigentlich, sagen wir mal, wie sagt man, die Timestrecke von Indy 500, kennt man ja zum Beispiel. Und ja, wir gehen jetzt dorthin. Wir fahren natürlich nicht einfach im Oval, wir fahren den Indoor Circle oder den Indoor Infield Circle. Also es hat dort noch im Innenbereich Endstrecke, sagen wir mal so. Früher war man eigentlich regelmäßig dort gewesen, und es ist auch eigentlich noch eine coole Strecke, muss man ganz ehrlich sagen. Aber ja, wir gehen jetzt mal dorthin schauen, was dort abgeht. Wir starten mal mit dem ersten Trainingswetter, ist schon mal gut. Die schlimmste Kurve in dem Rennen ist einfach die erste Kurve und eine von der letzten Kurven. Sonst ist eigentlich die Strecke, muss man ganz ehrlich sagen, ziemlich simpel. Sie ist jetzt nicht allzu schwer. Aber wir fahren jetzt wie immer schnell einig im Kurs entlang oder um den Kurs herum, dass ihr sie mal gesehen habt vor allem. So, da lang. Gehen wir mal raus hier. Wir fahren sogar, wenn es mich nicht täuscht, aber bitte jetzt nicht an dieser Aussage aufhängen. Wir fahren, glaube ich, sogar die Strecke, wie soll ich sagen, verkehrt. Also in der Indy 500 fahren wir eigentlich gegen Uhrzeigersinn, wir fahren jetzt so eigentlich mit dem Uhrzeigersinn. Aber ich bin mir nicht ganz sicher, darum sollte es nicht stimmen, tut es mir leid. Aber ich habe gemeint, es ist ja so. So. Also, ich muss mich da jetzt erst mal kurz ein bisschen reinfinden. Aber die gesamte Strecke ist eigentlich nicht so schwer, nur hier das Doppel-S, das man hier fahren muss. Die ist ein bisschen schwierig, also da muss man mit guter Geschwindigkeit reinkommen und muss auch die richtige Linie haben, dass man da wirklich eine, sagen wir mal, gute Zeit rausholen im Qualifying. Und jetzt kommen wir hier eigentlich auf die Normalstrecke von der Indy 500. Da haben wir ja die kleine Steilwaldkurve rumballern. Und dann sind wir hier auf dem Startziel und fahren jetzt mal eine schnelle Runde. Perfekt, noch 2 Minuten. Ich würde sagen, ich nutze die 2 Minuten noch und fahre mal schnell noch ein paar Runden oder einfach so lange wie es geht. Und dann sehen wir uns dann gerade wieder im Qualifying. So, herzlich willkommen zum Qualifying. Ich bin jetzt ein paar Runden gefahren und es ist eigentlich wirklich gut gegangen. Ich bin jetzt einfach gespannt, wie gut dass wir oder wie schnell dass wir im Qualifying sind. Ich kann mir aber gut vorstellen, dass wir auf der Geraden vielleicht nicht gerade den Speed haben, aber in der Kurve können wir es vielleicht ein bisschen rausholen. Die KI ist auch hier tendenziell in den Kurven nicht so wahnsinnig schnell. Aber wir probieren es jetzt einfach mal. Ich würde sagen, wir legen los. Wir fahren mal hier die erste Runde schnell. Und dann sehen wir uns gerade, wenn wir auf der schnellen Runde sind. Also, dann kommen wir hier in die letzte Kurve rein. Und versuche jetzt hier eine schnelle Zeit herzutatschen. Los geht's. Okay, wird zu viel gebremst. Das ist halt ein bisschen blöd an diesem Game. Du siehst halt die Bremspunkte teilweise oder wo die Kurve ist. Praktisch gar nicht. Oder sehr schlecht. Das schon mal nicht sein. Okay. Keine Ahnung, wie gut das wir sind gerade. Denke jetzt nicht so wahnsinnig schnell.
Versuche gerade nachher nochmal eine Runde zu fahren, wenn der Sprit langt. (1,14), ich fahre gerade nochmal eine. Schade, ich habe gehofft, dass ich Windschatten ziehen kann, aber es langt leider nicht. Voilà, ja, das war ein Corner. Und ja, ich würde mal sagen, wir gehen in die Box, schauen mal, ob wir noch grosse Zeit haben. Ich glaube es eben nicht mehr. Und sonst müssen wir wieder in der Startaufstellung sehen. So, wir schauen mal in die Startaufstellung. Ich weiß selber nicht, wo ich gelandet bin. Also wir sehen, der Michael Schumacher hat Pole geholt, dann kommt der Montoya, Coulthard, Barrichello, Schumacher, Trulli, Häkkinen, wir sind auf P8 mit dem Alonso, perfekt. Und Villeneuve 9., Heidfeld, Panis, Irvine, Alesi, Della Rosa, Heizerab, Frenzen, Kimi Räikkönen, Giancarlo Fisichella, Jos Verstappen, Jensen Button, Enrique Bernoldi und Young auf 21 und Enge auf 22. Gut, das Wetter ist auch gut, also würde ich mal sagen, legen wir los mit dem nächsten Rennen in Indianapolis und ja, aber jetzt haben wir das Mikrofon fast weggenommen. Hoffen wir mal auf einen guten Start. Also, ich hoffe einfach, dass ich eine Runde überlebe und dann nachher einfach sauber fahren und ja, ich werde einfach Punkte holen, Mann. So, 5 Lichter sind wieder an und sie geht schon wieder raus. Start leicht verschlafen wieder. Nicht optimal gewesen. Aber wir wissen ja, KI sehr schwach am Start. Sehr schön, da vorne ist gerade der Jordan. Können wir gerade aussen rum. Ja, das sieht gut aus, wir sind hinter dem Ferrari. Wir sind P4. Setz mich mal neben mir ein bisschen her, da, ein bisschen zeigen, so, hallo, ich möchte gerne vorbei, oh, wir sind hier nicht dran. Das ist der Barrichello, jetzt sieht es uns ein bisschen raus. Wir sind aber vorbei, er kontert nicht sehr gut. Und P3. Oh, da zieht es weit raus. Ja, da hat der Barrichello ein bisschen alt ausgesehen. Und da vorne ist der Montoya und der Schumacher in dem Fall. Also der Michael Schumacher logischerweise. Der Ralf fährt ja aber auch im BMW, der ist hinter uns aber. Und jetzt eben da wird uns ein bisschen der Speed fehlen. Wir sind leider nicht so schnell auf der Geraden. Barrichello, der will auch vorbei. Nein! Nein, wir haben den Schaden! Wir haben den Schaden! Oh, wir haben den Schaden! Nein, das darf nicht wahr sein! Wir sind auf P3 und jetzt kriegen wir einen Schaden über! Wir haben einen mechanischen Fehler! Das vorderliche Rad ist defekt! Wir haben einen Aufhängungsschaden! Nein! Aufhängungsschaden! Aufhängungsschaden! Das darf nicht wahr sein! Das darf nicht wahr sein! Hey, das darf nicht wahr sein! Da sind wir gut unterwegs, ich bin gut drin gewesen. Also, für die es nicht wissen, oben rechts sehen wir jetzt den Schlüssel. Das ist das Zeichen, dass ich einen Schaden habe am Fahrzeug, also einen mechanischen Fehler. Aber dass es genau jetzt muss passieren, jetzt wo ich... Hey, nein! Meine Aufhängung ist irgendwie gebrochen, defekt, was auch immer. Das dürfte doch nicht wahr sein. Hey, da sind wir wieder mal eigentlich wirklich gut dran und dann kommt einfach so etwas. Das darf doch nicht wahr sein. Oh, obala. Kann man es reparieren überhaupt? Ja, okay. Jetzt ist halt die Aufhängung wieder vorne links runtergekommen. Aber gleich, das hat so viel Zeit gekostet.
könnten eigentlich gerade retiren, weil das macht keinen Sinn mehr, jetzt so weiterfahren, ehrlich gesagt. Jetzt haben wir wirklich mal Hoffnung gehabt, dass wir doch einen guten Punkt holen. Und dann so etwas. Oh shit! Das ist jetzt gerade nicht passiert. Ich habe den Schuhmacher rausgeschossen. Ich habe mich verbremst, bin wieder reingekommen und auf dem Rasen einfach nur noch gerutscht und voll in ihn reingefahren. Oh voilà. Scheiße, das tut mir leid. Ey, was ist das für Folgen? Ich crashe die ganze Zeit, das ist so schlimm. Also Montoya und Ralf Schumacher haben wieder gewonnen. Das sieht recht gut aus für, für den Ralf Schumacher momentan. Der ist jetzt ein Punkt hinter dem Michael Schumacher, weil wir ihn rausgeschossen haben. Sieht es gut aus für ihn. Also er könnte eigentlich die Weltmeisterschaft gewinnen, weil das nächste Mal ist das letzte Rennen in Japan. Und in der Konstrukteurweltmeisterschaft, wie sieht es da eigentlich aus? Ja, da ist Williams auch schon. Ja, es sind schon auch dran, aber wird schwierig werden, das so zu zahlen wahrscheinlich. Beziehungsweise, nein, das ist sogar gar nicht mehr möglich, so wie ich es im Kopf habe. Nein, das sollte ja nicht möglich sein. Aber ja. Ja, das nächste Rennen ist eben, wie gesagt, in Japan. Und da würde ich mal sagen, was es mit der Folge von Grand Prix 4. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr das Video teilen würdet. Und schon gesehen, wir sind einfach in der nächsten Folge wieder. Und bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.